Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. So, grüß di zurück. Wir begeben uns nun auf eine weitere Reise zu einer Nebenmission oder zu einer weiteren kleinen Geschichte, die uns dieses Spiel an die Hand geführt hat. Wir schwimmen ein kleines Stück hier herüber und möchten uns hier diesem Schiff widmen, das hier so großartig in der Gegend herumsteht. Genau. Die USS Constituzione. Mit Mokkabohne. Kaffeebohne. Das ist unser Gebiet. Verschwinde, Zivilist! Wir brauchen keine weiteren Söldner mehr. Ja, dann. Dann leck mich doch am Arsch. Sonst stopf ich dir ins Maul einen Barsch. Das ist die USS Constitution. Scan-Vorgang. Zugriff auf Vorkriegsdaten. Datensatz gefunden. Führerscheinnummer S913288862. Rechtsanwalt. Ahoi, Bürger. Sie sind hiermit in die Kongressarmee einberufen. Mei. Dann bin ich jetzt also in der Armee. Na schön. Ihre Kooperation ist sehr lobenswert, Madam. Der Captain erwartet Sie auf der Brücke. Baldmöglichst, Madam. Das machen wir doch gleich. Triff den Kapitän. Frag mich bitte nicht, warum das Spiel schon wieder so schliert und zieht. Ich weiß es nicht. Naja. Tja, stellt sich nur die große Frage, wie komme ich auf diesen Kutter? Vier Glockenschläge und alles ist ruhig. Ja. Das freut mich, wirklich. Wo sind die Zeiten hin, wo's Kurzen Augenblick. Warum zieht das heit so komisch? Ich weiß es bitte nicht. Unser Gegner hat die Fahnen gestrichen. Verlasst dieses Schiff und kehrt nie mehr zurück. Aha. Ah, da müssen wir rein. Okay. Setze Suche nach Flüchtling fort. Da müssen wir rauf. Sie können sich nicht lange vor meinen scharfen Sinnen verbergen. Ja, ich will nur zu dir, Captain, du Spießrutenlauf. Ja. Suche beendet. Keine Feinde entdeckt. Kampfbereitschaft einstellen. Wo muss ich da hin, bitte? Ah, da. Naja. Ich weiß nicht, was mein PC momentan schon wieder hat. Aber Meine Nase ist kaputt. Was willst denn? Da riecht's ja gut nach Vanille. Hier spricht der Captain. Wir nehmen einen Soldaten auf. Räumen Sie die Koje frei. Deaktivieren Sie die Verteidigungssysteme. Machen Sie Platz. Ich find das so putzig gemacht und auch so, ich mein, es ist ja wirklich mit Warnung, Warnung, überfällig. Wegtreten, sag ich! Dieser Soldat ist unser Gast an Bord. Bitte behandeln Sie ihn entsprechend. Es ist ja wirklich mit viel Liebe gemacht. Identifizierte Eindringling. Eindringling. Zurück! Das ist ein Befehl! Und benutzen Sie den Akzent, verdammt noch mal! Gut, ich werde meinen Dialekt benutzen. Geil. Der will das sogar, hast du das gemerkt? Das freut mich. Das ist so richtig, das ist so richtig. Das Boot. Es ist auf dem Gebäude. Das ist die. Sie haben große Anstrengungen unternommen, um diesen Ort zu schützen. Gell? Captain Ironsides? Ich will nichts mehr hören, Mister Navigator. Das Krähennest soll sofort 2 Strich Backbord absuchen, aber zackig. Aye, Captain. Unser Soldat ist eingetroffen. Der erste Mate hat Sie hoffentlich nicht zu hart drangenommen? Ist lange her, dass wir die Kongressarmee gesehen haben. Alles bestens. Ich bin Captain Ironsides, Kommandant der USS Constitution. Sie besuchen dieses stolze Schiff in schweren Zeiten. So lange an diesem windigen Liegeplatz. Verflucht sollst du sein, Sparkasse Weatherby! Ich spucke auf dich! Traurig. Für so ein historisches Schiff. So viel Vergangenheit. Hier zu bleiben ist traurig. Da sind wir einer Meinung. Was mich am meisten ärgert, ist die Unfähigkeit, im Krieg zu helfen. Meine Kanonendecks haben nichts als Maulwurfsratten und Taugenichtse als Ziele. Genug der Höflichkeiten. Einige Systeme der Constitution müssen repariert werden, damit wir diese Mission angehen können. Sag mir einfach, was du brauchst. Ausgezeichnet. Sprechen Sie mit dem Bootsmann und mit Mister Navigator. Sie werden Ihre Anweisungen weitergeben. Wegtreten. Beeilt euch, Leute. Plünderer im Anmarsch. Soldat, an die Kanonen. Töten nur als Ultima Ratio. Meist reichen ein paar Warnschüsse, um dieses Lumpenpack zu vertreiben. Ja, dann helfen wir halt einmal mit. Hilft ja nix. Es ist so putzig gemacht. Kurzen Augenblick, ich muss jetzt mal speichern. Sicher, Flüchtling unterwegs. Versuchen Sie nicht, ihn festzunehmen. Bitte gehen Sie in Deckung, bis die Gefahr eliminiert wurde. Meinen Sie, das schwächt meine Entschlossenheit? Breitseite, Soldat! Warnung, Feinde in der Umgebung. Der Gag mit der Sparkasse hat mich umgehaut, ehrlich. Bam, bam. Ihr macht voll Witze. Also, nein, nein. Feindseligkeiten sind nicht empfehlenswert. Weiterfeuern, Soldat! Feind ist entkommen. Sende Beschreibung an entsprechende Strafverfolgungsbehörden. Talk to the Navigator. Der wird wahrscheinlich dort drin sein. Putzig, putzig. Sparkasse Weatherby. Ihre Anwesenheit ist für diese bescheidene Einheit eine große Ehre. Meine Programmierung würde es als fehlerhaft ansehen, wenn ich nichts einwerfe. Lang lebe der Captain! Du hast wirklich Elan. Vielen Dank für das Kompliment. Aber nun zur Mission des Tages. Unsere letzte Marineexpedition kehrte tapfer mit den dringend benötigten Vorräten zurück. Darunter auch Stromersatzkabel. Madam, aufgrund meiner fehlenden Körperteile sehe ich mich leider nicht in der Lage, diese Kabel selbst zu reparieren. Ich kümmere mich sofort darum. Meine Aufregungsemulatoren leuchten im Mikrosekundentakt auf. Sobald diese Sache erledigt ist, bitte ich Sie inständig, meine unendliche Dankbarkeit entgegenzunehmen. Repair or replace the power cables. Alter. Ah, das ist alles Stehlen. Patrouilliere. Das muss. Wart amal, irgendwas brauchen mer da. Report to me, Bosun for details. Sind da weitere Kabeln? Alles gut. Bevor das aggressiv wird. Das soll stehlen. Verteidige die Constitution. 4, 3, 2. Das muss ja da irgendwo sein, oder? Ganz die Wegfindung versteh ich jetzt net ganz. Das is aa alles stehlen. Verteidige die Constitution. Den haben wir schon. Wo sind da weitere Kabeln? Das is aa alles stehlen. Alles gut. Sag amal, das Spiel zeigt mir da an, aber wo find ich die scheiß Kabeln? Entschuldigung den Ausdruck. Das is aa alles Fladern, super. Patrouilliere. Es ist eine Ehre, auf einem solch sagenumwobenen Schiff zu dienen. Ja, das glaub ich dir. Das glaub ich dir aufs Wort. Verteidige die Constitution. Aha, irgendwas haut da noch net hin. Weitersuchen. Da vielleicht irgendwas. Nö. Verteidige die Constitution. Nö. Wart amal, was zeigt uns der Kompass an? Einen tiefer. Ja, aber wo? Das haben wir auch schon alles dreimal angesucht, mittlerweile. Wart, ich schau mal eins obi. Warnung, Wartung überfällig. Ahoi, Soldat! Bedrohung durch Plünderer eliminiert. Schadensbericht folgt nach Abschluss planmäßiger Pflichten. Deine Roboter leisten gute Arbeit bei der Verteidigung des Schiffs. Proklamation 1. Verteidigen Sie die Constitution mit allen Mitteln. Lenksystem offline. Diverse Fehler diagnostiziert. Erster Fehler, Link-Chip entwendet. Diese Einheit verlangt seine Rückführung. Sag mir wo. Ich muss nur wissen, wo der Chip ist. Chip ist bei Dieben. Menschliche Plünderer. Beschaffen Sie Chip in Plünderer-Vorposten. Captain hat Belohnung für Rückführung genehmigt. Tödliche Gewalt nur im absoluten Notfall zulässig. Beiboot entsperrt und verfügbar, Madam. Das is alles so, das is ja so, ich find, das is so lieb gemacht. Jetzt suchen wir die scheiß Kabeln. Was soll eine Nase, wenn es Dinge wie das da gibt? Patrouilliere. Ich suche das dritte Kabel. Hä? Ja, Curie, sorry, dass ich gerade deine Nase etwas vergewaltige, aber das ist halt jetzt einmal Pflicht. Auch wir haben unsere Pflichten. Sparkasse Weatherby. Warnung, Wartung überfällig. Ja, das is genau mei Humor. Das mag ich. Ja, ich find das Kabel jetzt net. Verteidige die Constitution. Da kommen wir nirgends auf. Also das is das Schiff eh nur so klar. Und ich, naja. Und ich verlaufe mich auch hier. Ach, wie peinlich. Ha, ha, ha. Patrouilliere. Aber wieso? Ah, da werden wir wahrscheinlich das eine Teil brauchen. Nehm ich mal an. Also na, da kommen wir jetzt ans Deck, das will ich ja gar net. Ich will eigentlich obi. Das Boot. Es ist auf dem Gebäude. Ja, Curie. Diese Verteidigungsanlagen sind recht robust, oder? Wir wissen's, Curie. Danke, dass du mich so schmerzhaft dran erinnerst. Nö. Wenn die Plünderer weiterhin Torheit und Zerstörung verlangen, dann werde ich ihren Wunsch widerwillig erfüllen. Oder was so machen? Das müssen wir dann so machen. Ah, warte mal, ich muss ja da um. Deine Zeit ist abgelaufen, Arschloch! Na, is ja wurscht. Ein kleiner Spaziergang schadet nie. Also die Ragdoll-Physik is überhaupt net übertrieben. So, kurzen Augenblick, jetzt möcht ich was ausprobieren. Na gut. Es ist etwas in der Nähe. Identität unbekannt. Na gut, es is mit Maus und Tastatur auch net viel besser momentan. Keine Gegner mehr. Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Natürlich, komm her, dann spielen wir Ringe, Ringe, Reiher. Das nennt man Angst. Dies ist jetzt. Verletzungen bis hin zum Tod, wenn Sie in diesem Gebiet bleiben. Dieser Hinweis ist juristisch vorgeschrieben. Mei. Wir müssen wir also nicht mitnehmen? Curie bewundert dich. Ach, schön. Kruzifix, du! Ich hass nix mehr, wie wann ich in der Levelarchitektur hängen bleib, ehrlich. Kurzer Augenblick, irgendwas stimmt schon wieder mal hinten und vorn net. Es ist bei Videospielen am PC ein Horror. Denke dran, atmen. Ich glaube, wenn ich das vergesse, ist es aus mit Curie. Und plötzlich diese aufregenden Sachen. Gibt es da ein neues Element? Was, wenn ich einen Arm verliere? Den kann man nicht mehr einfach reparieren. Keine Angst, ich pass auf dich auf. Dadurch fühle ich mich besser, ruhig. Es geht schon. Ich kriege es hin. Hoffentlich schnell. Hab Geduld mit mir. Meine Forschung wird mit dieser wunderbaren neuen Hardware bestimmt aufblühen. Hättest du einen Augenblick Zeit? Was gibt's? Ich schulde dir so viel. Und ich möchte nicht undankbar erscheinen. Aber ich fürchte, dass mir das zu viel wird. Rede weiter. Ein Synth zu werden, ist einfach so überwältigend. Anfangs fielen mir selbst die einfachsten Funktionen schwer. Wie man sich die Zähne putzt, mit nur zwei Händen arbeitet und so weiter. Aber jetzt bin ich voller belangloser Gedanken und Gefühle. Wie kommt ihr nur mit diesem Chaos im Kopf zurecht? Ich hoffe, ein paar belanglose Gefühle haben mit mir zu tun. Ja, nein, na toll. Jetzt dreht sich mir der Kopf nur noch mehr. Immer im Kreis herum. Bei dir wirkt alles so einfach, wie das Atmen. Aber ich kann mich kaum konzentrieren, geschweige denn forschen. Und die Inspiration ist so fern wie eh und je. Ich werde wohl nie etwas zu dieser Welt beitragen. Zu dieser Welt? Wer weiß. Aber dafür hast du mich verändert. Noch mehr Gefühle, ohne passende Worte. Der Lichtblick in all dem bist du. Als Roboter wusste ich dich sehr zu schätzen, aber jetzt geht es tiefer. Ich bin immer noch loyal, aber jetzt tue ich all das, weil ich es will, weil wir Freunde sind. Nur Freunde? Nicht mehr? Ich fühle mich sehr seltsam. Ich muss das hier leider unterbrechen. Meine Augen haben eine Fehlfunktion. Adieu. Sie is ja putzig aa noch dabei. So, probieren wir's nochmal. Vielleicht haut's jetzt hin oder aa net. Es is zum Speiben. Kurzen Augenblick. Was müssen wir jetzt überhaupt machen? Ah, diesen Chip holen, genau. Nicht schießen! Diese Arschlöcher haben das Schiff nicht auf unseren Befehl hin angegriffen. Sie wollten dich sowieso nicht töten. Sie waren nur hinter den scheiß Robotern her. Klingt so, als wäre ich zur falschen Zeit am falschen Ort gewesen. Kann passieren. Ach, danke. Viele dieser Arschlöcher waren schon kurz vorm Durchdrehen. Deine Ankunft hat das Fass zum Überlaufen gebracht. Wie bist du überhaupt an Bord gekommen? Wir dachten, die würden dich durchsieben. Er wusste, dass ich Amerikaner bin, also hat er mich einberufen. Amerika? Ist das nicht so ein Alte-Welt-Unsinn? Ah, wie auch immer. Du hast es also von innen gesehen, hm? Die Beute. Die fette Ladung, die nur darauf wartet, geborgen und verkauft zu werden. Berge gut wertvoll, wenn du alles nur wegen der Gier, ein Vermögen wert. Wenn du meinst. Du hast also mit der Blechdose gesprochen. Was hat er gesagt? Was glaubst du? Frage ausweichen, vage bleiben. Ironside sagt, du hättest einen Lenkchip gestohlen. Er will ihn zurück. Sein Lenkchip. Richtig. Weißt du, wofür er ihn braucht? Für seine Raketen. Die riesigen, gottverdammten Raketen an der Seite des Schiffs. Er ist verrückt geworden. Na und? Hat er mir... Es gibt sicher einen guten Grund, warum er sie braucht. Willst du diesem Blechkameraden wirklich helfen? Scheiß auf diesen Roboter und arbeite für uns. Hier gibt's noch Dutzende von uns. Ist nur eine Frage der Zeit, bis wir die Oberhand haben. Ich teile meinen Anteil nicht mit ihr. Willst du uns hinhalten, Davis? Kennst du einen magischen Weg dort rein? Die Lady hat ein Ticket an Bord, also halt's Maul. Hilf uns, diese dumme Blechdose endlich zu zerstören. Nö, der Ironside is mir lieber. Nein, ich halte zu Ironsides. Ich wollte euch doch nur bereichern. Captain Ironsides ist ein Roboter mit Vision. Leck mich, Arschloch! Du hast Glück, dass wir dich nicht erschießen. Hey, Mandy. Wenn du schlau bist, verschwindest du. Ja, wo ist dieser scheiß Lenkchip? Ich hab keine Zeit für Leute wie dich. Ich hab keine Zeit für euch. Dann müssen wir das anders gestalten. Ja, weißt was? Wenn das so ist. Hab ich das gespeichert? Warte mal. Soll aber speichern. Wenn das so nicht geht. Hat noch wer das gehört? Was zum? Wir scheinen unter Feuer zu stehen. Ja, ich stehe unter Hans Dampf. Dafür wirst du bezahlen. Ich bin noch intakt. Jo, das bist du, mein Schatz. Okay, die haben ja nix Gescheites dabei. Sie hätte doch... Danach solltest du dir die Hände waschen. Es ist nicht sonderlich hygienisch, mit Toten zu hantieren. Ja, ich weiß, mein Schatz. Ist mir jetzt wurscht, ob dir das gefallen hat, du Gurken. Aber warte mal, da ist ja irgendwo ein Plünderer mit einem Stern herumgelaufen. Wo ist der? Da ist er. Ja, Entschuldigung, ich sah jetzt keine andere Möglichkeit. Beschwer dich bei der Sparkasse Weatherby und dann reden wir weiter. Entschuldigung, aber der Gag, der war ja wirklich, der war so flach, der war ja schon wieder gut war. So. Was ist? Oh, kurzen Augenblick. Dieser Geruch. Ja, Curie, übertreib nicht. Mein kleiner Gartenschlauch. Alles gut. Da musst du mal zurechtfinden. Patrouilliere. Na gut, mit der, ja, du siehst das eh. Alles gut. Müssen mer een Stock höher? Warnung, Wartung überfällig. Wo war denn jetzt das depperte Kastel? Wart emal. Daten. Install the guidance chip. Repair or replace power cables. Ja, da hab ich ja drei mitgenommen. Dann müssen mer noch eins uffigehen. Schauen mer mal. Alles gut. Sehr gut. Weitermachen. Es ist eine Ehre, auf einem solch sagenumwobenen Schiff zu dienen. Ja, aber warum muss ich den Chip installieren? Das kapier ich noch net ganz. Wart emal. Warnung, Wartung überfällig. Wo find ich den Scheiß? Talk with Bosun. Wo is er denn, der Gute? Net da. Verteidige die Constitution. Bosun, das war der Kleine oben, gell? Na muss. Ah, da is er. Bootsmann. Durch die Adern der Constitution fließt wieder Energie. Die Systeme, die so lange darben mussten, sind wieder lebendig. Glückwunsch! Hurra! Aber jetzt sind weitere Schwachstellen unseres Stromnetzes zu sehen. Das Netzrelais, über das ich mich leider beschwert habe, schwankt sehr stark. Keine Sorge, das bekommen wir schon hin. Volltreffer, Madam! Netzrelaisspulen sind sehr gewöhnliche Teile. Dürfte ich vorschlagen, in den Läden hier vor Ort nachzusehen? Das wäre sicher hilfreich. Guten Wind und nachlaufende See! Machen mer doch glatt. Netzrelaisspule. Ich glaub, wir haben sogar irgendwo eine in der Werkbank. Das Boot. Es ist auf dem Gebäude. Ah! Als ließe sich das gut verteidigen. Curie, mach mich bitte net deppert. Okay, die Curie als programmierter NPC kann ja nix dafür. Was hat Bethesda da für einen Scheiß gebaut? Aha, Bunker Hill. Na, schauen mer mal. Jetzt sind die Einstellungen auf niedrig, der PC ist sauber oder aufgeräumt, es passt alles soweit, ich hab alles geschaut, dass alles hinhaut, und es ruckelt trotzdem. Ich verstehe es nicht mehr. Oder ist meine Kisten einfach schon zu alt dafür? Ich weiß es nicht mehr. Das ist doch mal jemand, den ich wirklich sehen will. Bunker Hill schuldet dir was. Ja, bitteschön. Also auf die. Was? Was kannst du heute anbieten? Wer braucht selbst mit mir reden, Trampe? Was braucht man? Netzrelaisspule. Da. Nehmen wir gleich vier Stück mit. Aha. Da müssen wir auf. Ich werd vor der nächsten Aufnahme werd ich was probieren. Schau dir das an. Es ist zum Verrücktwerden. Ah, was hab ich jetzt Meine Nase ist kaputt. gesagt? Ja. Warnung, Wartung überfällig. Wart einmal, wir müssen eins uffie, glaub ich. Genau. Verteidige die Constitution. Ich muss wieder mit dem Bosun sprechen, oder was? Ja, da müssen wir eins uffie. Wo ist jetzt die richtige Stufe? Da hinten. Warnung, Wartung überfällig. Ah, da. Sehr gut. Verteidige die Constitution. Der Bosun, da hinten ist er. Alles gut. Sehr gut. Der Strom fließt stark und gleichmäßig. Ich würde ja applaudieren, aber kann dies aus Mangel an Klatschwerkzeugen nicht tun. Mei. Hurra, Madam! Hurra! Gern geschehen. Nun, gern geschehen, Bootsmann. Sie sind zu freundlich. Ich benötige keine weitere Hilfe. Aber unser Mr. Navigator hat auch Probleme. Angeblich pfeift unser Lenksystem auf dem letzten Loch. Sprechen Sie mit ihm, falls Sie es nicht schon getan haben. Leben Sie wohl. Sympathisch. Wir müssen jetzt eigentlich nur mehr diesen Lenkchip installieren. Mir fällt jetzt aber nicht ein, wo der zum Installieren ist. Das Boot. Es ist auf dem Gebäude. Das sieht aus, als ließe sich das gut verteidigen. Bist du da? Ahoi, Soldat! Chip zurückerhalten. Belohnung erteilt. Diagnose zeigt bestehenden Fehler an. Lenkradarsender nicht funktionstüchtig. Ersatz erforderlich. Ich freue mich, euch erneut zu helfen. Freude des Soldaten ist irrelevant. Empfange Poseidon-Radarsender an angegebenen Koordinaten. Weitere Belohnung wird nach Abschluss erteilt, Madam. Das stammt praktisch alle Komponenten wurden repariert oder ausgetauscht. Lediglich der Poseidon-Radarsender ist noch beschädigt. Es handelt sich um ein seltenes Stück, das nur in Poseidon-Anlagen verwendet wird. Ein extrem fähiger Ingenieur könnte den Sender auch reparieren. Okay, dann müssen wir Aha. Was ist da hinten? Tja, das weiß ich leider nicht. Hä? Wir sind möglicherweise nicht allein. Hast du etwas Interessantes entdeckt? Nö, ich hab leider nichts Interessantes entdeckt. Werden wir mal ein Stück spazieren gehen, mitten in der Nacht. Hä, wer bist denn du? Bitte, ich hab solchen Durst. Hast du vielleicht etwas Wasser? Ich wünschte, ich könnte dir helfen, aber ich hab nichts. Wenn du etwas findest, vergiss mich nicht. Nö, junger Mann mit der Stimme aus Skyrim. Wie kann ich dich vergessen? Hä? Poseidon Energy Turbine. Weißt was? Das machen wir das nächste Mal weiter. Baba dabei.